Moin Moin und willkommen auf meinem Kanal. Ich bin Hermann und schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Wie ihr sehen könnt, möchte ich euch wieder eine Kamera vorstellen. Diese Kamera habe ich komplett selbst bezahlt, also sie wurde mir von Dürr nicht zur Verfügung gestellt. Kurz zu den technischen Daten dieser Kamera. Also es handelt sich hier um die Dürr Snapshot Mini 5 Pro. Sie kann bis zu 5 Megapixel Fotos machen, Videos in Full HD. Die Triggertime soll bei 0,5 Sekunden liegen. Verbaut sind 60 Black Vision LEDs, also No-Glow LEDs, die in einem 940 Nanometer Bereich arbeiten. Die Blitzreichweite der LEDs geht bis zu 20 Meter. Der Erfassungsbereich geht bis zu 20 Meter. Der Bewegungssensor deckt 60 Grad ab. Der Bildwinkel ist auch ungefähr 60 Grad. Eingesetzt werden können SD, SDHC 8 bis 32 GB und SDXC 64 bis 128 GB. Eingesetzt werden können Batterien und Akkus 8 Stück. Dann schauen wir uns mal die Kamera an. Also machen wir den Karton mal auf. Hier gleich ein Hinweis, dass man keine Mini-SD verwenden soll mit Adapter. Ein kleiner Hinweis, wie man vorher die SD-Karte bedienen soll. Also einsetzen, Kamera anschalten, ins System gehen, formatieren und wenn die Kamera neu ist, sollte man die Kamera nochmal ausschalten. Aber das ist kein Problem, weil wenn ich die Kamera in den Wald bringe, schalte ich sie sowieso erstmal ab auf den Weg. Hier die große Bedienungsanleitung. Hier über den QR-Code kann man sich die Bedienungsanleitung noch aufs Handy holen oder aufs iPad. Dann haben wir hier die Kamera, hier schön in eine Plastiktüte eingepackt. Und hier haben wir noch den obligatorischen Baumgurt. Plastik natürlich wieder, aber sehr schmal auch gehalten. Mal sehen, wie der Baumgurt hält. Und das war es eigentlich schon. Packen wir mal den Rest weg und kommen zu der Kamera. So, hier haben wir die Kamera. Also ganz einfach wieder. Hier oben sind die 60 LEDs. Die Linse mit f2.0 und 60 Grad. Und der Bewegungsmelder, der auch eine Gradzahl abdeckt von 60 Grad. Hier natürlich wieder die Verschlüsse. Ein Durchzug fürs Schloss. Also man kann die Kamera verschließen. Hier der Durchzug für den Baumgurt. Und hier kann man auch wieder ein Kabelschloss anbringen. Unterhalb zu sehen wieder ein Viertel Zoll Gewinde, also Stativgewinde. Und hier kann man noch die externe Stromversorgung anschließen. Auf dieser Seite ist nicht so viel, es sind halt die Scharniere, dass man aufklappen kann. Und oberhalb ist nicht so weiter. Achso, vorne habe ich noch vergessen, hier eine Status-LED und hier das Mikrofon. Klappen wir die Kamera mal auf. So, ich habe die Kamera mal für euch ein bisschen dichter geholt. Hier vom Display nochmal die Folie ab. Und da sieht man auch gleich ganz gut das Batteriefach, weil es ist nicht verschlossen mit einem Deckel. Da passen natürlich wieder 8 AA-Batterien oder Akkus rein. Hier ein kleines Display, das ist nur ein Viertel Zoll groß. Die Bedientasten, einmal hier das Menü, die OK-Taste, hier der Ausknopf, Setup und Startknopf und die Bedienteile. Unterhalb sieht man dennoch den USB-C-Anschluss und hier an der Seite ist dann der SD-Kartenslot für eine große SD. Kommen wir zu dem Menü der Dürr. Also hier wieder kurz das Logo der Firma. Und ich gebe mal schnell mein Passwort ein. Also hier ist das Display gar nicht mal so aufregend. Gehen wir mal von oben links. Dort kann man sehen, welche Einstellung gerade eingestellt ist. Also hier ist Foto. Wenn man den obere Taste nimmt, kann man dann halt auf Video stellen. Nochmal gedrückt auf den Hybridmodus. Auf der rechten Seite der Batteriestatus, in der Mitte natürlich Datumsanzeige und die Uhrzeit. Unten haben wir von links, dass eine SD-Karte
eingelegt ist. Dann kommt, wie viel Speicher schon genutzt wurde. Also hier 0,4 GB und welche Größe die Karte hat. Ich habe hier eine 64 GB Karte eingebaut. Über Menü kommt man dann zu den Einstellungen. Das ist wieder ganz einfach. Also oben links, jetzt sind wir im Kameramodus. Es wird immer unterlegt in Orange. In dem Kameramodus kann man natürlich wieder, wie vorhin schon gezeigt, Foto und Video, Foto oder nur Video. Bisschen weiter runter die Bildgröße. Dort geht das natürlich bis 5 Megapixel. Welche Serienaufnahmen man machen möchte, also von 1 bis 2 Fotos. Welche Auflösung die Videokamera machen soll. Dort geht das natürlich von 1080p bis 720p. Wie die Videolänge sein soll, also ich mache immer da 20 Sekunden. Die Blitzreichweite, also hoch, also die weiteste Entfernung. Und das war es eigentlich zu dem Kameramenü. Kommen wir zu der Einstellung der PIR-Sensoren. Also sie sollen eingeschaltet sein. Man kann sie auch ausschalten. Welche Stufe? Hier gibt es einen leichten Unterschied, weil da gibt es eine größere Unterteilung. Also hier ist das so, dass Stufen vorgegeben sind. Bis zu 9 Stufen. Von 1 bis 5 ist niedrige Stufe, also dass nicht so viele Fehlauslösungen stattfinden. Und darüber hinaus können auch kleine Objekte wie Mäuse erkannt werden. Ich lasse das mal auf 4 diesmal, weil bei meinen Testaufnahmen habe ich festgestellt, dass doch einige, besser gesagt viele Fehlauslösungen durch Umwelteinflüsse wie Äste wackeln oder Sonneneinstrahlung dabei rauskamen. Denn PIR-Verzögerung, da kann man natürlich die Auslösezeit wieder einstellen, also die ist eingeschaltet. Zeitraffer wollen wir natürlich nicht haben, denn Zeitfenster, wo sie aktiv sind, sind 2 Stück. Und das war's zu dem PIR. Bei System natürlich kann man wieder Datum, Zeit einstellen, die Sprache ändern, das Passwort aktivieren, was für ein Batterietyp eingelegt ist, kann man hier einstellen. Also es gibt Alkali und Nickel. Denn ob man die SD-Karte überschreiben möchte, wenn sie voll ist, also die sogenannten Loop-Aufnahmen, kann man auch hier einstellen. Ich lasse es immer gerne aus. Hier kann ein Update der Kamera vorgenommen werden, wenn eines vorliegt. Hier die SD-Karte natürlich formatieren. Hier kann man die Kamera zurückstellen, so wie sie vom Werk gekommen ist. Und das war es dann auch schon. Das ist eigentlich ganz einfaches Menü. Zurück kommt man wieder hier. Über die Tasten kann man auch noch Änderungen vornehmen. Also oben war das, wo man einstellen kann, nochmal, welchen Modus sie arbeiten soll. Also Foto, Video oder beides. Hier rechts kann man nochmal sehen, welche Einstellungen man vorgenommen hat in der Kamera. Über Menü wieder zurück. Auf der anderen Seite, welche Firmware auf der Kamera ist. Und unten passiert weiter nichts. Das war's eigentlich schon zu dem Menü der Kamera. Leider kann man hier nicht die Videos oder Fotos gleich auf dem Display sehen. Dazu muss die Kamera an einen PC direkt angeschlossen werden oder die SD-Karte gewechselt werden und sie dann natürlich mit nach Hause genommen. Kommen wir jetzt zu meinen Testaufnahmen. Leider sind bei den ersten Testaufnahmen nicht so viele Aufnahmen bei rausgekommen, wo sich etwas vor der Kamera bewegte. Wenn man das zuzählen könnte, wie sich hier der Zweig bewegt, dann waren es doch ein paar Aufnahmen, weil die Dörr ist doch sehr anfällig gegen Bewegung. Aber hier bei den Nachtaufnahmen bin ich doch relativ zufrieden. Die Tagesaufnahmen finde ich etwas zu scharf und etwas gelbstichig. Aber sonst kann man die Aufnahmen eigentlich ganz gut gebrauchen. Schreibt doch gerne mal eure Meinung dazu, wie ihr die Aufnahmen findet. Bei den Tieren selbst finde ich, dass leicht die Kamera rauscht und es gibt einen kleinen Misston bei den Tonaufnahmen.
Dies soll es für den kleinen Test der Dörr Snapshot Mini 5 Pro gewesen sein. Demnächst werde ich sie zusammen mit der Count F Mini und der kleinen QLife rausbringen. Dort möchte ich alle 3 Kameras gegeneinander antreten lassen und die Aufnahmen vergleichen. Ich hoffe, die Vorstellung und der kleine Test hat euch gefallen. Denn natürlich wieder liken, kommentieren und wer neu auf meinem Kanal gelandet ist, natürlich abonnieren. Dann heißt es für mich wie immer zu sagen, bleibt schön gesund und bis bald. Tschüss.